Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Sauberkeit ist der halbe Glauben. Auf der Jalsa Salana sind wir Gäste des verheißenen Messias alaihi salatu wassalam. Doch wir sind nicht nur Gäste, sondern gleichzeitig auch Gastgeber. Denn es ist unsere Jalsa Salana. Deswegen ist es unsere Verantwortung, auf diesen Ruf des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu achten. Nur eine Analyse und zu sagen, dass es dreckig ist, wird nicht ausreichen, sondern unsere Verantwortung ist, dafür zu sorgen, dass unsere Jalsa sauber gehalten wird. Und sobald wir Dreck sehen, dass wir selbst anpacken und diesen Dreck zur Seite tun und nicht warten, dass ein Verantwortlicher kommt und diese Arbeit verrichtet.